wir los? Gehen wir los? Hallo, Assalamu alaikum. Heutige Video ist in deutscher Sprache. Wir gingen Abrajs Freunde nach Hause und ich habe gedacht, ich sollte ein Video machen für euch. Viele von euch haben mich nach einem Video gefragt in deutscher Sprache und dann ich habe gedacht, wieso nicht? Ich möchte erstmal erklären, meine Sprache, also meine Deutschsprache ist nicht so gut, nicht richtig. Ich konnte immer noch nicht so richtig Deutsch sprechen. Ja, aber das geht. Ich habe auch Freundinnen von hier und sie sehen sich auch meine Videos an, aber leider, sie können nicht verstehen. Aber ich glaube, heutiger Video ist, sie werden verstehen. Und das macht Spaß. Ja, viele Worte, ich spreche nicht richtig und die Leute, sie können besser Deutsch als mich. Sie verstehen, wo ich spreche nicht richtig. Und wenn jemand spricht nicht einige Sprache richtig, das macht auch Spaß. Ich habe versucht, dieses Video mit der ganzen Familie zu machen, aber aufgrund auf unterschiedlicher Times wäre das nicht möglich. Also mein Mann arbeitet nur in Nachtschicht und deswegen, das klappt nicht leider. Aber Sie werden hören meine Stimme und ein bisschen von Kindern, aber ich glaube, das macht Spaß. Ich erkläre nochmal, diese Videoclips sind nicht, also ich habe das nicht jetzt gemacht, also diese Videoclips sind vor 2 Wochen ungefähr. Diese Seite. Ja, diese Richtung. Wohin gehen wir, Abraj? Wir gehen zu Abrajs Freund. Der Junge ist in der gleichen Klasse und sie sind Christian und sie haben jetzt Weihnachten, also Christmas, und ich habe für sie ein kleines Geschenk mitgebracht. Eigentlich, sie sind albanische Familie und sie haben schon lange in Australien gelebt und sie sind neu in Deutschland und sie können auch nicht Deutsch sprechen, aber richtig gut in Englisch und ich kann mit dieser Frau ein bisschen in Englisch unterhalten und ich glaube deshalb wir sind jetzt Freundinnen. Und der Junge ist Classfellow von Abraj. Komm, weiter. Diese Seite. Ja, du musst Deutsch sprechen. Heute das Wetter ist auch nicht so schlecht, kann man draußen gehen und Fahrrad fahren. Abraj ist ein bisschen weit gegangen und Miraj ist hier. Geh schnell. Schnell. Miraj lacht auf mich wegen Deutsch. Unsere Lehrerin hat uns gesagt, wenn jemand kommt in Deutschland und er hat sich nicht sofort angemeldet in Sprachschule, Frau ist oder der Mann ist, später ohne Schule, er lernt viele Wörter, also essen, gehen, kommen und dann später, wenn er in der Schule geht, er spricht auch immer noch, ich gehe hin, ich esse. Und unsere Lehrerin hat gesagt, wenn jemand spricht so, ich esse, ich gehe hin, ich komme, dann er spricht Straßendeutsch. Er spricht nicht richtig gut Deutsch. Und diese kleinen Sachen lernt man nur in der Schule. Ich habe meinen Sprachkurs bis B1 gemacht und immer noch mein Deutsch ist nicht so gut. Ich kann ein bisschen unterhalten, aber ich habe immer noch Probleme bei vielen Worten, beim Arsch oder egal wo. Ich möchte auch weiter, aber ich weiß nicht wann. Und dieser Kindergarten ist näher von uns. Und wir haben nicht hier einen Platz gefunden. Wir haben 3 Jahre auf diese Kindergarten gewartet, aber sie haben uns nicht einen Platz gegeben.
Ja, geradeaus. Wenn kommt der DHL-Briefkasten, dann du musst linke Seite. Ja. Sprich mal Deutsch bitte. Komm, hier. Du musst hier in Fußgängerzone bleiben. Nicht zwischen Straße. Miraj, hier. Unsere Stimme bleibt immer noch pakistanisch, Urdu, Punjabi. Egal. Ja, und wir sind hier. Diese gleiche Fahrrad mit dieser Buggy, ich habe viel gefahren. Wir sind hier, also nach ungefähr 4 Monaten, und wir sind wieder, ja. Und sie heißt Ziege. Abrash, sie heißt Ziege, oder? Sie heißen Ziege. Sie heißen Ziege, ja. Miraj, was machst du? Miraj spricht auch gleiche Deutsch wie ich. Hier. Komm, Miraj, wir gehen weiter. Wir folgen Abrash. Abrash, Mama. Okay. Okay. sie weinen, oder? Sie suchen einander. Mama, uसे एक बड़ा बिजान है। वो जो आगे। Letzte Mal, wir haben Donkey hier gesehen. Kote, also Kote. Da sind Hühner. Abrash, wie heißen sie? Ja, Komm. ich habe Angst. Warum? Das sind Hühner. Hühner? Ja, die beiden sind Hühner. Okay. Ich weiß nicht, wie die heißen, aber hier waren auch Hühner. Sie waren auch Hühner, aber Und richtig hier- dicke Hühner. Hier. Und hier ist ein V. V? Ja, V. Da. Okay. mit den Farben. Ja, Ein V. und was sagt man in Urdu? Ich weiß nicht. Ich habe Abrash. Faun sagt man in Urdu Moor. Das sind Hühner. Wo? Komm mal, da. Ja, das weiß ich. Das sind auch Hühner, aber die sind anders Hühner. Die sind große, dicke Hühner. Okay. Die sehen So- aber anders aus. So große. Ich habe Angst. Die machen nicht. Ich glaube, sie haben Hunger. Sie folgen dich, Abrash. Nein. Wenn sie dich folgen, dann soll sie nicht. Guck mal. Und der bunt ist so, der schwarze und so orange, der den weißen gehauen hat. Der ist der Chef. Okay. Der war immer Kuckuck. Mm. Wo ist dein Bruder? Ich weiß. Du musst aufpassen. Ich will auch.